Liebes Kindlein, du fragst dich vielleicht, wo ich bin. Ich bin mit Schneeflocke ein bisschen spazieren gefahren mit meinem Schlitten. Ich liebe einfach die Winterlandschaft, wenn die Häuser leuchten, von Lichter erhellt und wenn es sogar vielleicht ein bisschen schneit. Und Väterchenfrost dafür sorgt, dass meine Nase ganz rot wird. Und Schneeflocke hat Freunde gefunden. Wer weiß, wie schnell ich hier überhaupt noch wegkomme. Alles Liebe, dein Weihnachtszwerg.